I bi Schwitzer. Mir sind zwei Schweizerinnen. Je suis suisse. Ich bin Schweizer. Je suis de nationalité suisse. Ich bin Schweiz-Kolumbianerin. Je suis suisse. Ich bin Schweizer mit kurdischen Wurzeln. Ich bin Schweizer. Ich bin Schweizer. Er sind Schweizer. Ich bin Schweizer mit schweiz-amerikanischen Wurzeln. Ich bin Bürger vom reichsten Land der Welt. Ich bin Schweizerin mit albanisch-mazedonischen Wurzeln. Und wenn mir im Moment lang nicht bewusst ist, wo mir das Geld geklaut haben, dann bin ich ganz glücklich. Io sono Svizzera. Ich bin Doppelschweizerin. Erstens mal, weil ich in der Schweiz geboren bin und mein Name ist Schweizer. Ein Privileg als Schweizerin ist, dass Diskriminierungsschutz in der Verfassung steht. Un privilegio come Svizzera è avere accesso a delle buone possibilità di formazione. Dass wir unsere Beziehung offen leben können. Und dass wir in dem Land unsere Partnerschaft können registrieren lassen. Un privilegio como suizo es poder expresar su opinión política sin temer persecución. Mein Privileg? Ich komme nicht ins Gefängnis, wenn ich mein Land kritisiere. Ich bin im letzten Jahrhundert geboren, fast in der Mitte davon, im Irak, Bagdad. Und wenn ich denke, dass ich dort aufgewachsen wäre, anstatt in der Schweiz, dann habe ich das Gefühl, das wäre nicht gut rausgekommen. Mit meinem sozialen und politischen Engagement wäre ich unter der Diktatur dort sehr wahrscheinlich schon längst getötet worden oder in einem Gefängnis. Ein Privileg ist, fast über alles abstimmen zu können. Das Privileg, das ich als Schweizer habe, ist eine unglaubliche Vielfalt von Möglichkeiten. Dass hier die Natur so vielfältig und schön ist. Ein gutes Handynetz zu haben. Now, what is fantastic with Switzerland, every Swiss speaks four languages. In Svizzera van il privilegi de avere accès a buona educazione. Un privilège en Suisse est de vivre dans un pays où règne la sécurité, la liberté et la paix. Un privilegio come Svizzera è avere acqua potabile a sufficienza. Im Kanton Zug leben über 125 Nationalitäten gemeinsam und friedlich. Da bin ich stolz drauf. Unser Privileg als Schweizer ist, dass wir in grossem Wohlstand leben. Je suis content qu'on a le privilège en Suisse d'être libre et même qu'on appartient à une religion de minorité, ça ne change rien. Ein Privileg als Schweizerin ist, dass ich im Sommer im Zürichsee kann schwimmen kann, weil das Wasser sauber ist. Und nicht nur in Zürich, sondern in den meisten Schweizer Seen gilt das Wasser als sauber.